Ja, liebe Gäste, die Hexen. In den Märchen begegnen sie ihnen. Und in der historischen Geschichte, ich sage das schon, waren sie den Männern gefährlich. Und so gibt es diese dunkle Zeit der Hexenverbrennung. Vor mehr als 30 Jahren, als ich im Theater in Hannover arbeitete, da hat mein Intendant Alexander May am Abend im Opernhaus Hannover ein Melodram zur Aufführung gebracht. Und ich erinnere mich daran, dass ich da saß und die Tränen liefen mir nur so runter. Es war die Geschichte einer jungen Frau, die unschuldig als Hexe verbrannt wurde. Ich war schon damals ein Mensch der Sprache, also die Geschichte blieb mir in Erinnerung, aber nicht so sehr die Musik. Aber ich habe jahrelang immer wieder gesucht, was war das für eine Geschichte, die mich so bewegt hat. Vor Jahren erfuhr ich es dann, dass es sich um das Hexenlied von Max von Schillings handelt. Als meine Söhne mir dann eine CD besorgten mit einer orchestralen Aufnahme, da saß ich wieder im Auto und die Tränen liefen mir herab. Und Menschen, die jetzt an Inkarnation und solche Dinge glauben, die werden sagen, naja, du warst die Hexe, die damals verbrannt wurde. Aber sei es, wie es will, es sind Millionen unschuldige Frauen verbrannt worden. Und ja, es gibt dieses Hexenlied und ich habe jahrelang darauf gewartet, dass ich es einmal zur Aufführung bringen darf. Und es war natürlich nicht leicht, eine Künstlerin zu finden, die bereit war, dieses sehr anspruchsvolle Werk für einen einzigen Abend einzustudieren. Und darum bin ich Annie Schickel sehr, sehr dankbar, dass sie diese Aufgabe mit mir heute Abend in Angriff nimmt, dass wir es aufführen können, das Hexenlied. Dieses Hexenlied ist von Max von Schillings. Dieser Mann mit seiner Geschichte, ja, bestätigt etwas, was ich Ihnen, meinen Gästen, immer wieder sage. Glauben Sie den Geschichten, lauschen Sie in die Geschichten, wenn es darum geht, die Werte, was ist gut, was ist böse, für sich zu erkennen. Denn die historische Geschichte wird im Durchschnitt alle 40, 50, 60, 70 Jahre umgeschrieben. Und der Böse von damals ist der Gute von heute und umgekehrt. Und so ist es auch mit dieser Komposition von Max von Schilling. Er war in seiner Zeit ein renommierter Mann, er war erklärter Antisemit. Und war eben, wie gesagt, ein Präsident einer Hochschule, er war Intendant, er war ein renommierter Mann. Aber das ist so mit der Kunst, wenn wir möchten, dass das Leben des Künstlers deckungsgleich ist mit seinen Werken, dann dürften wir vieles nicht mehr aufführen, auch nicht die Werke von Wagner. Aber Max von Schilling hat mit diesem Werk, diesen vielen unschuldigen Frauen eine Stimme gegeben und wir führen das jetzt für sie auf. Danach werde ich keine Worte mehr haben, dann gehen wir in die Pause. Und wenn Sie dann zurückkommen, dann lade ich Sie ein in die Welt der Poesie, in die Welt der Feen, der Elfen, in die Welt der Liebe. Denn das ist es ja, was wir alle brauchen. Thank you.
Ahnungsfeld im Kloster der Brioche sprach, der Bruder Medartus ward alt und schwach. Ich glaube, sein Stündlein ist heute gekommen. Geh, Bruder Beichtger, hinein zu dem Frommen. Vernimm das Geständnis von seinen Sünden. Zwar weiß ich, du wirst nicht viele finden. Er diene dem Kloster heut 50 Jahr, im Klosterschatten verbleichte sein Haar. Er hat gefastet, er hat sich kasteit, wohl vorbereitet zur Seligkeit. Er ist der Heiligste von uns allen und wird dem Allmächtigen wohlgefallen. Der Beichtiger trat zu Medartus Tor. Von innen tönte kein Ruf hervor. Der Beichtiger trat wohl über die Schwelle und schritt hinein in Medartus Zelle. Und Stunde um Stunde nach Stunde verrann. Die Mönche schauten sich staunend an. Er, der unsträflich in Worten und Taten, was mag Medartus an Sünden verraten? Glocke mit dumpfem Schall, sie rief zur Kapelle die Mönche an. Sie beugten die Häupter, sie knieten im Kreise, für Bruder Medartus sie beteten leise. Aus Medartus Zelle der Sang erklingt, das ist Medartus, der also singt. Sie lauschten und horchten, was mag das sein? Das sind nicht Gebete und Litaneien, das klingt wie sündige, weltliche Worte. Und ziehe herein in die Pforte, der Beichtiger kam voll Schrecken und Hast. Wir haben den Teufel im Kloster zu Gast. Medartus ist dem Versucher verfallen. Medartus rennt in des Satans Krallen. Der Prior setzte die Kerze in Brand, die heilig geweihte, und nahm sie zur Hand. Die Mönche taten alle wie er, und hinter dem Prior schritten sie her. Und Gewölbe scholl dröhnend wieder die Klagestimme der singenden Brüder. Vor Sündenfrevel, vor Satans Spott, bewahr uns in Gnaden, allmächtiger Gott. Lag Bruder Medartus auf kärglichem Lager, die Hände gefaltet in betender Wut, die starrenden Augen voll sehnender Glut. Und von den stammelnden Lippen sprang rastlos und ohne End der wilde Gesang. Das Lied,
das hatte so seltsamen Ton, wie sehnende Liebe, wie lästernder Hohn, als trüge von fern her herüber die Luft fremdländischer Blumen bestrickenden Duft. Es war ein Lied, wie man keines vernahm, das jemals aus menschlicher Kehle kam, so in klagendem Leid, so in jauchzender Lust, das Entsetzen und Wonne erfasste die Brust. Die Mönche, sie schwangen die heiligen Kerzen, fleuch Satan, entweiche aus seinem Herzen. Schwangen die Kreuze, die heiligen Bilder. Medardus Gesang ward wilder und wilder, und tief in die schaudernden Seelen drang das sündige Lied, das Medardus sang. Die Mönche beschlich es wie sehnender Schauer, verlorenen Lebens tief nagende Trauer. Sie dachten an Dinge, die einst sie besessen, an Tage der Jugend, die lange vergessen. Und mählich, allmählich verstummte der Chor. Sie schwiegen und lauschten und neigten das Ohr. Der Prior, ein frommer, ein eifriger Kreis, er stand voller Schrecken und blickte im Kreis. Zu Bruder Medardus erhob er die Stimme und sprach in frommen, in eiferndem Grimme. Darfst du mir verführen, die heiligen Brüder? Verdammter! So fahre zur Hölle hernieder! Sein Antlitz umwob, sein sternes Aug in die Ferne blickte, als sähe er ein Bild, das tief ihn entzückte. Und plötzlich die strömende Träne ihm rann. Medardus begann. Ich war ein Priester, war fromm wie ihr. Voll Andacht las ich das heilige Brevier. Ich las es in Ängsten, ich las es in Glut, denn jung war mein Leib und heiß war mein Blut. Die blonden Locken vom Haupte mir flossen, wie strömendes Gold, das darüber gegossen. Und als man hineinschnitt, die erste Tonsur, da war es, als mähte man Frühlingsflor. Es war zu der Zeit, da in deutschem Land der böse Teufel zur Macht erstand, als er die Weiber zur Buhlschaft verführte und als man Hexen zum Brandfall schürte. Damals geschah es. Ich saß allein in finstrer Nacht bei der Lampe schein. Da schlug es klopfend an meine Tür. Komm, Priester, heraus, man verlangt nach dir.
Die Nacht war schwarz. Dumpf heulte der Sturm. Man brachte mich hinaus an den Turm. Tief unter die Erde, auf gleitenden Stufen. Mir war es, als würde ich zur Hölle gerufen. Man gab eine Fackel in meine Hand und wies mir ein Loch in der steinernen Wand. Zur Hexe, die morgen in Feuerspein ihre Sünden büßt, da geh du hinein. Bereite sie betend zu seligem Sterben, entreiß ihre Seele dem ewigen Verderben. Ich schritt hinein in der Erde Bauch, in meiner Kehle stockte der Hauch. Da kam von drüben ein Rascheln her, Geklirr von Ketten und Seufzen schwer. Und sie, in der Mauer finsterster Ecke, wie ein Tier des Waldes in seinem Verstecke, da sah ich ein Weib, gebeugt und gebückt, das Haupt an die Triefen der Mauer gedrückt. Die Fackel heftig in den Ring, der schwebend herab von der Wölbung hing. Ich sagte, wende zu mir dein Gesicht, komm her, meine Schwester, und fürchte dich nicht. Ich sah, wie ihr Ohr meine Worte trank, wie Hand nach Hand ihr vom Antlitz sank. Sie wandte das Haupt, sie schaute mich an, auf ihre Knie kroch sie heran. Ihr nackter Arm meine Knie umfing, an meinem Antlitz ihr Auge hing. Ich schaute herab, der Fackel Licht umspielte ihr liebliches Angesicht. Da fühlt ich das Herz so süß mir erwärmen, da quoll in die Augen mir heißes Erbarmen, meine Lippen verstummten in lautlosem Leide, in schweigendem Jammer weinten wir beide. Und als meine Tränen sie fließen sah, mit bebenden Armen umfing sie mich da. Ein Schluchzen tief aus dem Busen ihr quoll, von stammelnden Lippen ein Flüstern scholl. Du kannst noch weinen, du weinest um mich, wie den gütigen Heiland, so liebe ich dich. Mich fasste der Schreck ob des sündigen Worts, gedenke der Stunde, gedenke des Orts. In Flammen soll morgen der Leib dir verderben, durch Buße entfliehe dem ewigen Sterben. Da sah sie mich an, so bangen Gesichts. Was soll ich büßen, verbrach ich doch nichts. Meine Eltern sind tot, im Walde allein, Großmutter und ich, wir wohnten zu zweien. Großmutter kannte manch heilsames Kraut, manch Tränklein hat sie für Kranke gebraut. Großmutter im Feuer verbrannten sie, meine Teufelshexe, sie nannten sie. Ein altes Lied, Großmutter sang, ich lernte sie ab, weil so süß es klang. Sie sagte, es käme aus fernen Landen, wo Liebeszauber die Menschen verstanden. Ich sang's und wusste nicht, was es bedeute. Da griffen sie mich, hartherzige Leute, und sperrten mich in den finsteren Turm. Sie sagten, es sei der höllische Wurm, der singe aus mir zu der Menschen Verderben. Drum soll ich morgen im Feuer sterben. Ihre
Ihre bebende Lippe berührte mein Ohr, Ihr Auge mich flehend in Ängsten beschwor, Ihr Busen drängte an meinen sich. Errette, sprach sie, errette mich. So süß ist zu leben, so bitter der Tod, und feierst zu sterben, ist schreckliche Not. Kein Wesen hab ich gekränkt und betrübt, keine Sünde getan, keinen Zauber geübt. Die Herzen der Menschen gleichen den Steinen, du aber bist gut, du kannst noch weinen. Der Wächter schläft, frei ist die Tür, komm, lass mich fliehen, entflieh mit mir. Man hört uns nicht, die Fackel erlischt, uns verrät kein Licht. Die Turmespforte geht in das Feld, niemand uns sieht, niemand uns hält. Wenn morgen der Schrei der Hähne schallt, sind wir schon ferne im fernen Wald. Der Wald ist dunkel, der Wald ist dicht, ich weiß eine Stelle, sie finden uns nicht. Stelle, ich weiß seinen Platz, da liegt verborgen ein alter Schatz. Wir werden suchen, du wirst ihn heben, wir ziehen ferne, wir werden leben. Im fernen Lande, du nur mit mir, ewig und ewig, ich nur mit dir. Du hast kein Weib an dein Herz noch gedrückt, weiß nicht, wie Weibesliebe beglückt. Reich an Liebe sollst du werden, als jemals Menschen waren auf Erden. Die Sterne wandern, die Stunden ziehen. Es ist Zeit, es ist Zeit. Komm, lass uns entfliehen. Ich wollte sie küssen, da fühlte ich mich schaudernd rückwärts gerissen. Du küssest die Hexe, du segnest die Schuld, du hast keinen Teil mehr an göttlicher Huld. Auf meinen Lippen starb das Wort, von meinem Herzen stieß ich sie fort. Entsetzen jagt mich aus der Kammer. Da schrie sie mir nach in Verzweiflung und Jammer. Sie brach zur Erde, sie lag auf den Steinen. Dumpf hinter mir hörte ich sie schluchzen und weinen. In Morgenflammen, die Menschen rotteten sich zusammen. Im Felde draußen, von Scheitern geschichtet, stand düster und dunkel der Holzstoß errichtet. Und alle Augen hingen am Pfahl. Da stand sie und harrte ihrer Qual. Die trommelnde Vögel verflattert im Meer,
so schauten voll Angst ihre Augen umher. Da trat ich heran mit dem Kruzifix. Ihr Auge erfasste mich suchenden Blicks. Und siehe, verstohlenerweise, da neigte ihr Haupt sie, da nickte sie leise, und ein Lächeln erstand in dem süßen Gesicht wie der scheidenden Sonne verlöschendes Licht. Die lodernde Fackel der Henker schwang, ihr lechzendes Auge in mein Auge sich drang. Die Flamme griff in das dürre Geäst, ihre steinernen Augen hielten mich fest. Die Funken flogen wie prasselnder Staub, ihre Lippen erbebten wie sinkendes Laub. Und plötzlich vernahm ich ein Klingen. Vom brennenden Holzstoß begann sie zu singen. Thank you.
Arme. Er streckte die Glieder. Medardus ist tot. Dumpf sprachen's die Brüder. Sie knieten im Kreise, durch die Fenster brach der grauende Morgen. Der Prior sprach: Was Menschenaugen nicht fassen noch sehen, dort oben ist einer, der wird es verstehen. Er hat gesprochen.